Die Sommersaison im Freibad ist beendet. Im Herbst kommen die Vierbeiner auf ihre Kosten. Bis zum 31. Oktober können sich Bello und Co. nach Herzenslust im Becken austoben. Schon zum Auftakt des Hundeschwimmens war Mittwoch im Eschbachtal wieder jede Menge los. Letztes Jahr war sie hier, da war sie knapp ein halbes Jahr und da hat sie richtig schwimmen gelernt auch hier. Sie kommt immer wieder gerne her. Viele Hunde zog es nicht nur immer wieder ins Wasser, sie nutzten auch die weitläufigen Liegewiesen zum Rumtoben. Nicht alle wurden auf Anhieb warm mit dem kalten Wasser. Während die einen munter drauf lossprangen, hatten andere die Buchse voll. Weiter als mit den Pfotenspitzen traute sich manch ein Vierbeiner zunächst nicht ins Wasser. Der war noch nie im Wasser. Also schon im Bach oder so, aber der ist auch nur mit Pfoten da drin und gar nicht mit. Dann hole ich es. Dieser Hund verzweifelte regelrecht am Beckenrand. Wie ein begossener Pudel stand er dort und schloss nur langsam, sehr langsam Freundschaft mit dem Wasser. Irgendwann hatte aber auch er alle Ängste über Bord geworfen und hechtete ins Wasser wie kein zweiter Hund.